Entschuldigung. Ja, was ist? Darf ich auf die Toilette gehen? Wie bitte? Ich dachte, kann. William, halt die Schnauze! Wir sind hier in der Schweiz. Wir reden hier Schweizer Hochdeutsch, okay? Ach du meine Güte. Also, ich versuch's mal. Sie, darf ich auf die Toilette gehen? Ja, klar können Sie das, Miriam. Danke vielmals, mein Führer. Ja. Aber was soll das? Schau, das findest du, das kann ich nicht. Sind beide schwarz. Was hat sie noch? Was findest du am Vegan so geil? Kann man bitte nicht mehr Kollegen sein? Gang. Ey Gabi, kommst du ausgehen? Nein, sicher nicht. Alter, ich muss so viel für die Schule machen, weißt du? Ich habe so genug von Party machen und immer saufen. Einfach genug. Wirklich, ich muss mein Leben wieder in den Griff bekommen. Hit record, yeah. Flash on, so she know it, yeah. She know it, she know it, she know it. The so big it'll roll it. Jump in my whip, do a donut. Cup behind me, I won't slow up. Take his Xanax, so I throw up. Wie war dein Tag mit der anderen? Ja. Hast du gebumst? Was? Nein, warte. Hast du gefickt? Ich kann nicht mal erzählen. Wie? Schiene! Lass mich doch mal reden. Grüß dich, was wollt ihr essen? Grüß dich, gerne Fondue. Wir sind eine Pizzeria. Hat ihr nicht gelesen, wo ihr seid reingekommen, oder wie? Ah, sorry. Hab nicht gesehen. Dann nehme ich eine Pizza Margherita. Ohne Käse, gerne. Ohne Käse. Tomatenkuchen? Und für Sie? Gerne ein Dr. Pepper. Dr. Peppers sind wir. Nein, haben wir nicht. Wir nehmen Coca-Cola. Was? Also, dann nehme ich Wasser. Und Margherita für mich. Okay. Und du? Ich nehme. Ja, gerne ein Dürüm. Verdammt, wir sind die beste Pizzeria in der ganzen Stadt. Sicher kein Dürüm, hallo? Okay, dann nehme ich Pizza Insel. Pizza Insel? Ach, ich schreibe einfach Pizza Hawaii, ist gut. Und für dich? Gerne Pizza Napolitana. Ja, das gibt's. Pizza Napolitana, das gibt's, endlich mal. Ich bin noch nicht fertig, sorry. Was ist? Ohne Teig gern. Raus! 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 Raus mit dem scheiß Restaurant mit deiner scheiß Extrawurst! Was ist? Entschuldigung, älterer Herr, keine freien Sitzplätze mehr? Hä? Ich würde gerne sitzen. Necker, du bist 30. Ich stehe nie auf für dich, sicher nicht. Steh mal, hallo? Ich war zuerst hier gewesen. Ab 80 stehe ich auf, ab 80. Kannst schön 50 Jahre lang warten. Du bist nicht mal schwanger, bist nicht mal fett, nee, hallo. Hast gemeint, ich stehe auf. Yeah, frag den anderen dort. Vielleicht hat der Lust zu stehen. Hallo? Ich mag doch nicht stehen. Ich habe 20 Minuten. Ich muss 20 Minuten lang fahren, hallo? Genug gelaufen heute, hallo? Grüezi! Grüß dich. Ich hätte hier etwa 3 Sachen. Das macht 6 Franken. Zu meiner Zeit hat es etwa noch 2 Stunden gekostet, aber ja. Okay. Die Zeiten verändern sich, oder? Viel zu teuer, aber. Ich hätte ja hier 50er, aber ja. Es geht ein bisschen viel Geld. Ah, okay. Viel lieber mein Kleingeld loswerden, oder? Mach mal. Ha. Mhm. Du musst. Okay. Die Kinder heutzutage sind einfach unmöglich. Halt die Schnurren, mach mal schneller! Wie bitte? Weißt du was? In deinem Alter? Oh mein Gott, niemand will es wissen. Habe ich... Niemand, wirklich niemand will es wissen. Das ist der freche Bub da. Das sind hier 10, 20... Wie viel haben sie gesagt? 6 Franken. Ja, das schaffen wir. Ich habe den ganzen Nachmittag Zeit. Kasse 1, bitte kommen. Das sind 30. Ich habe in meinem Einkaufswägeli noch mehr Geld. Warten Sie schnell. Kasse 3. Oh, mein Rücken. Das Alter, hä? Leck, Babu. 4. Wie viel sind das, warte? Hure scheiß Werbung, ey! Genau dann, wenn es spannend wird, kommt echt Werbung immer! Jedes Mal! Ey. Ich hab's aufgenommen. Let's get it funk up on that fun up on up in this dancery. We got y'all open, now you're floating, so you got to dance for me. Don't need no hateration, holleration in this dancery. Let's get it percolating while you're waiting, so just dance for me. Come on, everybody, get on now, 'cause you know we got to get it wrong. Was machst du? Ha? Nein, Alter, es ist viel zu heiß. Bitte, ein bisschen runterdrehen, bitte. Sicher nicht! Komm jetzt, Alter, es ist etwa 1000 Grad. Wir sind in der Hölle. Das ist das Ziel der Hölle, okay? Dann tust du wieder rauf, bitte, okay? Alter, ey, komm, einisch. Ein bisschen kühler, hä? Ein bisschen cooler. Wie in den alten Zeiten, wie auf der Erde. Komm, alle, ey. Bitte, hä? Ah, okay. Aber nur eines, hä? Nur eines. Also, hey, mach ein bisschen cooler. Oh. Also, wo gehst du jetzt her? Ich gehe nach Amsterdam. Ah, gehst Adam, hä? Ah, nein. Geh bläsen. Nein, man kann dort Velo fahren und es ist eine schöne Stadt. So sieht da deine Stadtbesichtigung aus. Du siehst, es ist nicht so. Wir gehen einfach mit, ich gehe Stadt besichtigen. Ja, ich mach das. Geh Velo fahren, Bötli fahren, weißt du, es ist nicht nur das in Amsterdam, weißt du, das kann man ja auch hier machen. Ich bin Capitano in Amsterdam. Kannst du mal aufhören? Oh wow, hast du das Blatt im Mund gehabt, hä? Du machst zu viel. Ich gehe nicht kiffen. Ah, Cookies, hä? Oder Mushrooms. Also Schüler, wir sind nur 10 Minuten hier. Bitte nicht an den Strand. Ihr dürft echt nicht an den Strand gehen. Ihr könnt etwas essen, trinken und so. Wo ist der David? Hey yo! Quick cap saving, serenading them hoes. Ja, aber wie alt war die Frau gewesen? Sie war alt gewesen. Ja, welches Alter? So um die 40. Und das ist alt, hä? Ich bin 50. Was bin ich? Zombie? Also, ich habe hier Beinamputierung. Wie hat es geschafft, sich zu lähmen? Also, was ist denn passiert? Er war auf dem WC gewesen, mit dem Handy, Wi-Fi an, Ladekabel, Steckdose. Ihm sind Beine gepennt, oder? Ganz einfach. Ah, die Schwache nimmt's. Der war ja hure lang auf dem WC gewesen. Wie lange ist er auf dem WC gewesen? 14 Stunden. 14 Stunden. Der kann nie mehr wieder laufen. Es ist kein Tropfen Blut durch seine Beine durchgeflossen. Zum Glück habe ich wirklich keine Steckdose neben der Schüssel. Wer tut schon eine Steckdose neben der Schüssel? Der Architekt, man sollte man verklagen, wirklich. Ja, das sollte man verklagen, ja. Also amputieren wir den Scheiß. Ja komm, ich schneide das Zeug ab. Hey Jungs, sorry Jungs. Hey, hätten wir vielleicht ein bisschen Geld? Oh ey, merci vielmals. Sorry, ich hab kein Geld. Wow, wirklich nicht. Die Kollege gibt mir und du. Du hast kein Geld. Hä? Nein, ja. Oh, broke ass! Ja, ich hab wirklich kein Geld! Bitch, you broke. Shut up, don't talk to me. Get your bread up. Yeah, we used to fuck, but I got fed up. We eat, all my niggas fed up. Bitch, you broke. Shut up, don't. Aui rede tosse. Bau dich Jagdsaison, aha. Gut, go trainieren, go säckeln, mhm. Ich bin 7, oder? 7 Saisons überlebt. Ich weiß nicht, ob ich diese Saison schaffe. Darum trainiere ich. Ich gehe immer Lauftrack, weißt du, auf der... Ich gehe immer, weißt du, Stadion, go trainieren, säckeln, da. Hürdenlauf, dodge, weißt du, Bullets, weißt du schon. Oft gehe ich jetzt so mit Kollegen go Fangball spielen. Das ist gutes Training für, zum Dodgen, weißt du, so. Matrix, weißt du. Und jetzt kannst du schauen, wie gut dass ich ausweichen kann. Ey, wiss mal, super! Jäger können kommen, ruhig, ey. Sie können schiessen, ich bin Matrix! Meine Kollegen nennen mich Bambi-chan. Weißt du, wegen Jackie Chan. Ich bin sehr abil, weißt du, Papa, Ninja. Also Jägerverein, mich und meine Squad. Okay. Ich probier das mal. Nein, merci. Mau! Nein, ich will nicht. Wieso nicht? Ich find's nicht fein. Hast du es schon mal probiert? Nein, ich hab's noch nicht probiert. Aber ich will's auch nicht probieren. Nein, probier mal, ist geil. Ich will's nicht. Ja, ich hab so ein Büteli nicht da. Ich will einfach nicht. Respektier es einfach mal. So ein Instamix. Ich will nicht. Der ist einfach so. Okay. Jesus Gott, ey. Du bist so nervig, wirklich. Ja, weißt du, wenn du nicht willst, ist nicht mein Problem. Wirklich, jedes Mal willst du mich einfach dazu bringen, Was ist der Scheiß? Was soll der Scheiß? Ja, du hast nicht mehr probieren, jetzt hast du probiert. Das kann ich nicht machen. Hallo, was läuft mit dir, ey? Oh, ist noch fein. Aha, okay. Die Dinge sind hure geil. Mit dem ist fein, ne? Mit dem. Ich nehme einfach den Säckchen. Ob ich da mehr habe? It's a party, it's a